Schlachtig is es Lade wo neu Response. Us Liebe wird Rage, so werdet guetig is, amal schlachtig is, und dann geht alles an Arsch. Alles geht an Arsch. Oh, da hat einer in die Hösen geköckzen, hä? Das bin ich, ja. Schau mal. Jesus Gott. Dem geht's sehr unwohl. Unwohl. Wegen hungrig, unwohl, wegen muss pieseln, muss schlafen und muss waschen. Ja, ey, du bist als Hürefrack. Der frisst doch etwas. Der hört doch auf, herumzumühlen hier. Kochen. So. Was? Hamburgerkuchen. Was soll der Hamburgerkuchen? Er wird kein grusiger Scheiß. Nein, der Chris muss auf seine Figur achten. Der Chris macht einen Gartensalat. Wie siehst du uns? Leck, es ist aber dreckig. Das Fred ist hure dreckig. Heiland sich. Es muss zuerst mal die Dusche putzen, bevor er es kann gehen duschen, weil sonst findet es das grusig. Schau mal. Oh, arme Freddy. Oh, wo ist ein armer Freddy? Oh, man muss ausputzen, da kann ich nicht duschen. Oh. Dem Eddie geht's nicht gut. Unwohl, wegen Übelkeit, wegen Krankheit. Eddie kämpft gegen seinen Magen und verliert haushoch. Eddie, süff weniger. Wieso geht's mir scheiße? Aha, weil ich bin grusig. Mir geht's scheiße, weil ich bin grusig. Mutzi, wieso machst du das Gesicht, Mutzi? Aber Mutzi, nein, das kannst du nicht so das Gesicht machen. Warum geht's dem Mutzi scheiße? Der Mutzi hat hungrig. Finden wir etwas Gesundes für den Mutzi? Hey, aber Gartensalat kann ich nicht, mir fehlen Tomaten. Muss Schokolakuchen. Muss Schokolakuchen, nein. Nein, friss Grillkäse und habt's gelaufen. Chris geht's gut, weil schmutzige Umgebung. Wegen schlechter Umgebung. Die meisten Sims mögen es nicht, von Schmutz und Unordnung umgeben zu sein. Das ist eine schmutzige. Ja, der putzt. Der putzt doch. Geh putzen. Wir sind den ganzen Tag wirklich nur am Fressen, Arbeiten. Der F ist wieder nur am Furzen und der ich dann an über Gefühle bloggen. Über Gefühle. Wer was über Gefüge? Was? Über Geflügel bloggen? Nein, über Geflügel bloggen. Wir machen nicht, hä? Andi! Du hast dein Sozialleben am Arsch. Gang soziale Kontakte knüpfen, komm. Kontakte knüpfen. Brieffreunde finden, in Foren provozieren, chatten mit. Hey, wer schon so. Ah, schau hier, die ist heiß gewesen. Oh, die ist heiß gewesen. Mit Jay rumlabern will er und er will eine Spülmaschine kaufen. Nein, Spülmaschine gibt's nicht, das kannst du grad vergessen. Das kannst du grad immer schön weg. Oh, der Andi muss auf die WC und hat Hunger. Weiss gleich ab. Vielleicht können wir ja noch einen Scheissgagel fressen. Energiegeladen zur Arbeit gehen. Das kannst du vergessen. So. Der Andi flirtet schon am Computer, der hat sein Sozialleben voll aufgebessert. Das ist super, ja. Der Eddie geht nämlich ein Nattel kaufen. Schau mal. Aha, hier ist ein Telefon. Ah, so, da muss ich ja gar nicht einkaufen. So einen Hürenscheissdreck. Ah, Eddie. Weißt du was, Eddie? Geh gleich einkaufen, wir brauchen zu essen. Nein, ich will einfach nur einkaufen. Ich will mir das nicht vorstellen. Was ist denn das für ein blödes Einkaufszentrum? Toll da hier. Kleider kannst du kaufen. Was kannst du kaufen? Waschbecken oder was? Das ist aber nix. Was ist das für ein? Das ist für ein Dreck sicher. Das soll ein Einkaufszentrum sein. Kleider und nachher hier hocken und über Kleider diskutieren oder was? Wo bist du jetzt? Eddie. Eddie, du brauchst keine Kleider. Eddie, geh heim. Geh heim joggen. Das Taxi ist nicht da, der Joggen. Verspielte SMS schicken. Was ist denn verspielte SMS? Hallo, lol, lol, Roffel, hoho, Roffel, lol, Smile, Smile, ja. Gesellschaftliche Ereignis planen. Was ist ein gesellschaftliches Ereignis planen? Gut. Ist es Spielbecken, ist es Springbrunnen? Wieso sagt ihr nichts? Was ist ein Schwarz-Weiß-Party? Nur schwarz und weiß sicher. Ah, die müssen schwarz und weiß angelegt sein. Ah. So. Würstelparty. Jetzt, wer die grösste Wurst hat, oder was? Triff dich mit deinen Campingfreunden und genieße einen Abend mit leckeren Speisen und netten Gesprächen am Feuer. Zu den Gold-Level-Belohnungen gehört ein rustikaler Schachtisch. Genau die Partys, wo ich absolut nicht gerne gehe. Werde zum Stadtgespräch. Mach deinen Nachbarn neidisch mit Speisen von Catering-Service und köstlichen Getränken. Vielleicht lädst du sogar ein paar von ihnen ein. Vielleicht. In der Wetter. Was schreibst du da? Salü, La Granda da Granata. Ah, der heisst. Ah! Nach der Sausage Party hat nachher sicher auch niemand mehr Halsweh. Immer wenn ich Halsweh habe, schiebe ich mir gerne eine Bratwurst in den Hals und dann habe ich keinen Hals mehr. Und der ist, ja, schieben wir Mortadella in die Schnur. Oder andere Würste, wo ich nicht drüber kann sprechen kann, weil ich lasse es jetzt, ja. Wir wollen den Twitch-Kanal ja noch behalten, ja. Der Walliser Gamer, das ist wieder zu pervers. Der Walliser Gamer ist fragwürdig. Der Walliser Gamer. Klicke, um ein Sim einzuladen. So. Weil ich, oh, da hier die Geila. Und na, nur noch wirst hier. Und die Alte. Oh ja, da wäre jetzt zwei Frauen drin. Was ist ein Mixer? Ist einer, der Getränk mixt oder was? Oder wie oder was? Oder was oder wo? Schau, das ist jetzt eine Oberansicht von unserer Geekstübeli Resistenz. Und mir ist gerade aufgefallen, das Geekstübeli Haus sieht aus wie ein Konzentrationslager. Was zum einsamen Bächlein? Was soll das für ein? Das geht eine Scheißparty, wenn wir da gehen. Die Fabrik. Fabrik. Was haben wir jetzt? Komm. Nein, komm, wir machen mal Party. Ach, wir machen Party bei uns daheim. So, wenn ich mal live miterlebst, wenn wir mal zusammen etwas aufnehmen, das ist wirklich wie eine Anstalt. Also ich mir gang vor wie auch. Ich glaube, ich kann bezeugen, ich bin der Einzige und der richtig Normale von der ganzen Truppe. Und ich bin der Seriöseste. He? Das können alle meine Mit-Geekstübeli-Kollegen behaupten. Wenn es heisst darum, das Thema einer, der seriös ist, das bin ich. Was haben wir gesagt? Wir brauchen, was ist Klavier? Oh shit, was kostet das Klavier? Das Klavier kostet doch 5 Millionen. Klavier. Und wenn ich das Kla 5 nehme? Weißt du was? Ich glaub, das gibt eine Scheißparty. Das gibt eine Scheißparty. Das kaufe ich nicht. Das ist einfach zu, oh nein, la der Frigor da. Oder Frigor da. Das ist einfach zu viel. Das ist zu viel. Das ist viel zu viel. Das kann ich mir hier nicht. Nein, das geht gar nicht. Nein. Eddie, tu den Reparaturservice anrufen. Ach du heilige Scheiße, da kommt die geile Katze. Schau mal. Schau mal das an. Schau dir das Müsli an. Leck mir am Viertel. Ist die. Wow, da. Ah, spritzt mir ja fast einen ab, weil dann spritzt ja alles einem ab. Du leck mir am Arsch, hä? Komm Eddie, die musst du jetzt kennenlernen. Sul Sul. Oh ja, die Begeisterung. Oh, die Begeisterung. Leck mir am Arsch. Schul, Schul. Kannst du noch mehr so? Komm, das Gespräch läuft. Ja, du bist so, über Speisearomen reden. Redet über Speisearomen. Achtung, Achtung, jetzt kommt's. Das machst du, Eddie. Das ist wieder das Vollgriff. Oho, ja. Das ist so eine richtige, wie haben wir damals diesen Frauen gesagt? Das ist so eine richtige, weiss ich nicht. Weißt du, wie er gesagt hat? Oh ja, komm, geh mit der tanzen, komm. Andi, der braucht kein Geld, geh arbeiten. Wir müssen das Klavier kaufen. Hier auf Schnurren. Wir müssen arbeiten. Ich muss, glaube ich, ein zweites WC bauen. Wir, nachher, das nächste Projekt ist ein zweites WC, weil das ist ja ein Verhängnis. Jeder scheisst schon voll. Weil ich auf das WC kann gehen, weil noch einfach der andere auf dem WC ist, weil er es einfach scheiße findet. Freddy, fragst du doch mal etwas hier. Fragst du zum Beispiel, wie gross sind deine Brüste? Für Kommendanken. Komm, durch für das Kommendanken. Komm. Ich glaube, am Schluss von der Episode ist, glaube ich, jeder von unserer Wege mal über die eine mal drüber gestiegen. Jedes Mal, wenn jemand zu mir heim irgendetwas kommt flicken, jedes Mal. Jedes Mal. Sei's der Klempner oder der Postbote, keine Ahnung, was ein Postbote kommt flicken, oder der Elektriker. Der sieht er genau so aus. Der sieht er genau so aus. Nicht, dass er jetzt, ja, nicht wegen ethischen Gründen oder so, aber er macht genau so das Gesicht und genau so eine Ranze. So, siehst du? Macht er so. Dann steht er stundenlang vor dem Gerät und so: Ja, das ist kaputt. Das ist kaputt. Ja, logisch ist kaputt. Sonst hätte ich dir nicht telefoniert. Oder ja, du bist ja da. Ja, was kann man da machen? Kann man da etwas machen? Und er siehst so, es ist 5 vor Mittag, er hat Hunger, er will essen und dann ist die Antwort, ich will ja nicht arbeiten, aber die Antwort ist, da musst du ein neues bestellen. Das kann man nicht mehr flicken. Und ich will jetzt Pause. Das Essen. Flicken. Ihr könnt mir gerne go ficken. Mutze, was hast du da an? Schau mal der Mutze an. Er sieht aus wie. Mutze sieht aus wie aus einem Labor für Schwein, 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 Schwein. Schau mal, da läuft er noch wie eine. Hallo. Oh. Oh nein. Oh. Oh. Er hat gesagt, also, wenn das einer von uns ernst nimmt oder böse sieht, dann kann er mir das schreiben, sagt er mir. Und dann lasse ich auf grausame Art der Sim von ihm mal sterben. Irgendwie, dann versäufe ich noch einen Pool oder ich stecke noch in einen Raum ohne Wand. In einen Raum ohne Wand. In einen Raum ohne Türe und dann noch verhungern oder ich zünde noch oder ist da irgendetwas oder uhu. Jay, geht's dir nicht so gut? Was machst du da? Du fühlst dich unwohl, erschöpft. Ja, dann gang doch schlafen!